Es war einmal ein kleiner Junge, der lebte mit seinem Vater in einer Hütte am Meer. Ein armer Junge, der lernte, wie man erwachsen wird und doch ein Kind bleibt. Jonas! Jonas! Alle sind hinten am Strand! Was ist los? Komm! Obwohl du ein Kind bist, muss ich jetzt zu dir wie zu einem Erwachsenen reden. Am Strand wartet niemand mehr auf dich. Nein! Da schwor sich der junge Nile zu lächeln und den Träumen keinen Glauben zu schenken. Er fällt mir los. Kannst du mich nicht durch die Tür laufen? Die Gottbrüche Vielen Dank.